Boah, Gott sei Dank. Ja, da bin ich ja richtig froh drüber. Und jetzt gehn mer gleich hinter zum Speichern. Und es war nur a Markierung, wo mer durchgeflogen sind, also so a Ring. Ich hätt gemeint, wir fliegen mehrere durch. Aber wie gesagt, das Schlimmste waren eigentlich immer die Bamm. Weil mer ja immer im Boden nee bleiben müssen haben. Und das hat ja von Anfang an nicht ganz so hingehaut. Jetzt hat's allerdings hingehaut. Deswegen werden mer speichern, damit das auch abgeschlossen ist. So, das hätt mer. So, dann glaub ich, fahren mer mal zu Wusi. Wie gesagt, fliegen mer. Da geht's ja dann. Da müssen mer ja nicht im Boden nee bleiben. Hey. Tiny bald idiota! Catalina, hey, I know it's you. What's eating you, baby? I don't. Schleich di, ich hab kä Zeit für di. So, Wusi besuchen mer jetzt im Casino, wo er doch sein Unternehmen hat. Oh oh. Also Pilot, glaub ich, ist kein Job für uns. Das hab ich schon festgestellt. Als Bruchpilot vielleicht, aber nicht als Berufspilot. Oh oh. Und irgendwo ist doch da ein Militärgebiet, oder? Genau da. Und wir werden von einer Rakete verfolgt, die gerade abgestürzt ist. Das war ja nochmal knapp. Ach, Moment einmal, da ist der Ding. Der Steinbruch, da kann ma Mission machen. Pass auf. Machen wir mal so. Ah, motherfucker! Wie geht denn der Fallschirm auf? So zumindest nicht. Ist der nicht irgendwie so aufgegangen, der Fallschirm? Also ich hätt gemeint, linke Maustasten. Aber glaube ich, war nicht der Fall. Jetzt ruft er schon wieder an. Nein, ich hab keine Zeit. So, also nochmal aufs Neue. Hat ja grad nicht so hingehauen, wie wir wollten. Vielleicht war ma nicht hoch genug. Kann das sein? Ist da der Steinbruch? Ja. Also auf ein Neues abspringen. Ich hoffe, es haut diesmal hin. So. Jetzt hab ich einfach mal alle Knöpfe gedrückt. Jetzt muss ich natürlich nur schauen, wo wir die Mission machen können. Wahrscheinlich irgendwo am Ausgang von dort. So, sicher gelandet. Ja, was möchtest denn schon wieder? Hey. Tiny bald idiota! Ja. Immer die gleiche. So, jetzt müssen wir da vorne. Genau. Da können wir jetzt e Mission mache. Was wir mache müssen, weiß ich net genau. Ach so, wir sollen den Weg freiräumen. Ach so, die Steine da. Der nächste. Da drüben. Wir haben 3 Minuten 5 Zeit, um den Weg freizuräumen. Ob wir das schaffen, mag ich ja bezweifeln. Aber ist im Grunde eh egal, ob wir schaffen oder nicht. Das sind ja keine wichtigen Missionen, sondern nur so Nebenmissionen, wo wir Geld verdienen können. So, vier Steine sind noch übrig. 2 Minuten 20 haben wir noch. Kann knapp werden. Ja, wie kommen wir denn da runter? So irgendwie. Ja, hat doch hingehaut. So, bleiben nur zwei. 1,40 haben wir noch. Aber vor lauter Nebel. Ach, da können wir gar nicht rauf. Oh, die Lenkung ist auch ein bisschen anders. So, jetzt aber. Fahr bloß runner. Einer noch. Ja, 1 Minute haben wir noch Zeit. Werden wir den jetzt schaffen? Ja, Hupen haben wir auch. So, Feierabend. 500 Dollar haben wir verdient. Wahrscheinlich werden wir dann bei der zweiten Mission mehr Steine wegräumen müssen oder haben weniger Zeit dafür. Aber das können wir bei Gelegenheit machen. Jetzt brauche ich erstmal ein schnelles Auto. Denn mit dem kommen wir nicht vorwärts. Nehmen wir den da, da steht was drauf. So, fahren wir mal um zu Woozie ins Casino. Vielleicht auf der richtigen Straßenseite, weil sonst hauen sie uns über den Haufen. Jetzt fahren wir etwas in die verkehrte Richtung. So, mal abbiegen. Wir müssen irgendwo da um. Ich glaub, da sind wir schon richtig auf dem richtigen Weg, mein ich. Das Casino war eh irgendwo in der Nähe vom Flughafen. Was heißt denn das Dollarzeichen da auf der Karte? Was ist da herum? So, da möcht ich speichern.